Am Licht, der Edwin. Das bin ich. Das ist Licht. Oh. Oh, wie weg da. Habe die Ehre. Ja, das ist auch. Das passiert nur, Durchstart. Das passiert nur, wenn man so einen Bizeps hat wie ich. Gott sei Dank, Alter. Wenn uns das versauen tät. Das war schon, das war schon. Zweiter Tourtag, wie sind wir beinand? Super. Nicht so gut wie gestern, sag ich mal. Ja, wieder wie der Granada-Sänger. Ui, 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 ui. Ui, die Unterhosen passt perfekt. Ah. Brav ist er. Brav fährt er. Wir fahren so gern mit dem Auto. Vor allem mit Verbrennermotoren, das ist unsere Leidenschaft. 2 Meter! Einschnaufen tut er wie ein Weltmeister. Ausschnaufen auch. Das sowieso, ne? Sorry. Hey! Wann tun wir denn die Ballons rein, eigentlich? Lecker, lecker. Lecker. Oder lecker. Lecker Ballon. Wer holt einem denn die? Wer? Wer? Wer tut die Ballons rein? Hey, wer tut die Ballons rein? Spaß. Spaß. Und ein Punkt für beide. Ei, ei, ei. Klassischer Eigenfehler. Ich schreib ihn nicht. Schreib ihn nicht. Das war kein guter Tor. Komm mal. Komm mal. Ja. Ich bin richtig nervös, Simon, eigentlich. Schwierig, schwierig. Dabei war heute nicht einmal der Schwiegervater da. Ah, die nervösen Minuten vorm Kick. Spaß! Hallo, Wuck. Tag 3. Miad und hinnig. Der Hund blennt. Der Hund blennt. Komm bei, komm bei. Aus, lass du das Leibl aus. Lass du das aus. Lass du das Leibl aus. Aus, Merchis, gib's her jetzt. Merchis. Ja. Alter, was ist denn los? Ja, war nicht so glitschig jetzt so. Der ist ja glitschig. Yeah. Yeah, yeah, yeah. So ein Scheiß wieder. Scheiß wieder. Probieren wir mal halb, halb. Nein, aber nicht auf der Seite. Wieso? Ja, weil es rot mit dem Schnaps dann nicht so schön ausschaut. Es ist so in die Richtung besser arbeiten. Weil direkt auszuproduzieren die Leute dann. Schaut über Kanten drüber, ne? Nein, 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 nein. Ganz genau. Dort ist einfach auf. Merchis, tust du das jetzt auf wieder? Nieder! Nieder! Scheiße. Scheiße. Letzter Tourtag. Ein bissl miad sind wir schon. Zum Wohl, zum Wohl, der Alkohol ist tot.